Ja, Frau Präsidentin, Frau Bundesrätin, geschätzte Damen und Herren, wenn Sie diese Motion lesen, dann tönt es wahrscheinlich etwas technisch und ich möchte Ihnen hier kurz erklären, was will eigentlich diese Motion. Diese Motion will, dass die Luftraumbenutzer im nicht gewerbsmäßigen Sichtflug neben Englisch weiterhin die dortige Landessprache benutzen können. Warum ist das so? Wir haben seit dem 1. Januar 2019, also Beginn dieses Jahres, haben wir eine Umstellung, und zwar wurde verlangt, dass Englisch in den kontrollierten Lufträumen, das sind die Lufträume C und D, gesprochen wird. Und das hat 3 Gründe. Das Bundesamt für Zivilluftfahrt hat diese 3 Gründe ausgeführt. Das ist Sicherheitsgewinn, Kostenreduktion bei der Flugsicherung, weil dann die Controller nur noch Englisch sprechen müssen, und der internationale Standard verlangt das. Nun, wo haben wir ein Problem? Wir haben nicht bei Zürich, Bern, Basel oder Genf ein Problem, sondern wo haben wir ein Problem? Wir haben bei den Regionalflughäfen, wo dieser kontrollierte Luftraum eben bis zum Boden geht, wie zum Beispiel Buox, Bayern, Sion, Altenrhein, ein Problem. Weil dort war es bis heute möglich, dass Leute, die eine Funkprüfung hatten in der Luftfahrt auf Deutsch oder auf Italienisch oder auf Französisch, diese anwenden konnten. Und plötzlich ist das nicht mehr möglich. Und das ist eben kein Sicherheitsgewinn. Und es ist wichtig zu sehen, warum diese Kommissionsmotion gekommen ist. Und Sie haben es vielleicht am Resultat gesehen. Die Kommission hat mit 20:0 diese Motion verabschiedet und es gab nur 3 Enthaltungen. Wir hatten 2016 die Luftfahrtgesetzrevision. Sie im Parlament haben das 2017 diskutiert. Damals gab es einen Antrag Gul, der dieses Englisch streichen wollte, weil er gesagt hat, dass genau auf diesen Regionalflughäfen, wie das bisher möglich war, eben im Tessin Italienisch und Englisch gesprochen werden konnte, in der Welschen Schweiz Französisch und Englisch und in der Deutschschweiz Deutsch und Englisch. Das war bis Ende 2018 möglich. Deshalb hat Gul dann diesen Streichungsantrag beantragt. Der Nationalrat hat diesem Streichungsantrag zugestimmt. Das ging das Geschäft in den Ständerat. Dort gab es eine Differenz. Und dann hat man gesehen, dass es knapp werden könnte. Und dann hat das BAZL sich bereit erklärt, diesen Passus wörtlich zu ändern. Vorher war es grundsätzlich Englisch, respektive ausschließlich Englisch. Und neu ist es dann grundsätzlich. Und dann hat man gesagt, ja, man passt das dann den Regionen an. Leider ist es etwas anders gekommen. Was haben wir heute für eine Situation? Wir haben heute die Situation, dass eben Leute, die eine Ausbildung hatten, diese nicht mehr anwenden können. Wir haben heute trotzdem aber Lugano und Genf mit 2 Sprachen. Man begründet das mit der Nähe zur Grenze. Wir haben Luftverkehrszonen innerhalb der Schweiz, wo Sie weiterhin auf Deutsch, Italienisch oder Englisch, Französisch Fragen stellen können bezüglich Wetter und so weiter. Und Sie sehen hier, wir haben hier ein bisschen ein Durcheinander erhalten. Auf der einen Seite und auf der anderen Seite eben diese Leute, die eine Lizenz haben können, nicht mehr fliegen. Zweiter Punkt, wir haben keinen Sicherheitsgewinn. Bis heute konnte keiner nachgewiesen werden. Ich glaube sogar, ein Nachteil ist entstanden, weil jemand, der sich des Englischen nicht so gewohnt ist, drückt sich dann wahrscheinlich nicht so präzise aus. Ich sehe auch keine Kosteneffizienz, weil die Skyguide rekrutiert Arbeitnehmer aus der ganzen Schweiz und ich bin überzeugt, da gibt es einige, die Französisch, Italienisch oder Deutsch sprechen. Also insofern ist das auch nicht ein Thema. Und ein letzter Punkt ist, internationaler Standard ist auch nicht gefragt. Die ICAO schreibt vor Englisch oder eine Landessprache, das hätten wir dann in der Schweiz. Und die EU limitiert das sogar auf eine Mindestanzahl Instrumentenflüge, die wir nicht in der Schweiz erreichen. Also Sie sehen hier, der politische Wille ist klar, man will diese Landessprache zulassen, man will die Rückkehr zum alten System, das ist übrigens einfach möglich, weil wir haben ja nur diese paar Monate jetzt, die wir das neue System haben. Also insofern,
das System zurückführen, wie wir das hatten. Deshalb hat die Kommission mit 20:0 bei 3 Enthaltungen dieser Motion zugestimmt und ich bitte Sie, das ebenfalls zu tun. Besten Dank. Passo ora la parola al signor Ilpold, sempre per la Commissione. Madame la Présidente, Madame la Conseillère fédérale, mes chers collègues, permettez-moi en préambule de rappeler que la question des langues pour les vols a déjà été abordée dans le cadre de la révision de la loi sur l'aviation civile. Dans le cadre de cette révision que nous avions effectuée en 2017, le Parlement était parti du principe que la règle de l'usage exclusif de l'anglais devait s'appliquer, en particulier aux aéroports nationaux, au trafic selon les règles de vol aux instruments et au trafic aérien de lignes internationales à des fins commerciales. Pour les autres espaces aériens et aérodromes, il devait être possible, grâce aux dérogations prévues, de continuer de communiquer dans une langue nationale en plus de l'anglais. La Commission a de nouveau traité de cette question des langues lors de sa séance du 13 mai dernier. De quoi s'agit-il, mesdames et messieurs ? Cette motion demande simplement au Conseil fédéral que les communications radiotéléphoniques puissent continuer à s'effectuer dans la langue nationale locale, en plus de l'anglais, pour les vols à vue non commerciaux en Suisse. La Commission a estimé que l'ordonnance actuelle sur le service de la navigation aérienne ne tient pas suffisamment compte de la volonté politique qui avait été exprimée, dont le rapporteur de langue allemande l'a rappelé tout à l'heure, lors de la révision de la loi sur l'aviation civile. Concrètement, avec l'ordonnance actuelle, on peut se trouver dans ce cas de figure suivant. Un pilote de planeur, suisse ou étranger d'ailleurs, non qualifié pour de la radiotéléphonie en langue anglaise, se trouvant en panne thermique est contraint d'atterrir rapidement. Il doit éviter donc l'aérodrome de Sion pour des raisons de langue et chercher un terrain plat et dégagé pour un atterrissage en campagne. Ce qui est rare, mesdames et messieurs, vous en conviendrez en Valais, puisque c'est un territoire assez escarpé. Il y a donc, dans ce cas de figure, très concrètement, un risque majeur de casse. Il faut également rappeler que les Alpes suisses sont très fréquentées par des pilotes de planeurs ou autres aéronefs qui ne sont pas qualifiés en radiotéléphonie de langue anglaise. Autre exemple, mesdames et messieurs, un pilote volant de Madrid à Munich empruntera plusieurs espaces aériens où l'on parle dans un premier temps espagnol et anglais, puis français et anglais, et allemand et anglais. Pourquoi, en survolant la Suisse, ce même pilote devrait-il parler exclusivement en anglais? Il faut donc laisser en place la règle mondialement consacrée qui est celle de l'usage de la langue locale et de l'anglais. Deux langues donc, et pas exclusivement l'anglais. Enfin, il convient de préciser que l'usage exclusif de l'anglais pour les communications radio, tel que le proposé dans l'ordonnance actuelle, n'est pas garant d'une meilleure sécurité. La Commission est même convaincue du contraire. La pratique mondiale du bilinguisme illustre la vacuité de l'argument sécuritaire. Ce sont, mesdames et messieurs, toutes ces raisons qui ont poussé la Commission unanime avec 3 abstentions à déposer cette motion de commission demandant que cette ordonnance soit révisée pour que les communications radio-téléphoniques puissent continuer à s'effectuer dans la langue nationale en plus de l'anglais. Je vous invite à accepter cette motion. Grazie, passo ora la parola alla Vicepresidente del Consiglio federale, signora Sommaruga. Herr Präsident, ich spreche jetzt auf Deutsch, wenn es Ihnen recht ist. Könnte auch Englisch. Nun, meine Damen und Herren, es ist ein bisschen ein spezielles Geschäft, muss ich Ihnen sagen. Ich habe ja schon einmal Auskunft gegeben im Rahmen einer Fragestunde, eine Frage von Herrn Nationalrat Jauslin. Was ich Ihnen einfach dazu sagen kann, ist, Sie haben ja im 2017 die Teilrevision 1 des Luftfahrtgesetzes angenommen und im Rahmen dieser Umsetzung dann Verordnung ist dieses English Only in die Verordnung geschrieben worden. Meine Fachleute sagen mir, man habe eine Anhörung durchgeführt zu dieser Verordnung bei den betroffenen Kreisen. Und diese English-Only-Regelung, die ja sehr spezifisch jetzt ja nicht für alle Piloten, also es sind ja etwa 4 bis 5, auf 100 Piloten sind etwa 4 bis 5 betroffen, die hier noch etwas ihr Englisch aufbessern müssen. Diese Regelung sei bei den betroffenen Kreisen zu keinem Zeitpunkt kritisiert worden und auch nicht in Frage gestellt worden. Einfach, ich war ja nicht persönlich dabei, aber man muss sich mal schon auch bewusst sein, also offenbar hat das bei der Anhörung keine Reaktionen ausgelöst. Jetzt ist diese Regelung seit dem 1. Januar in Kraft. Ja, jetzt hat es Reaktionen ausgelöst. Ich muss Ihnen sagen,
wenn ich den Sicherheitsgewinn, also eben in diesen paar Flughäfen, die ja genannt wurden, der Sicherheitsgewinn, dass man dort weiß, es gibt eine Sprache und nicht mehrere Sprachen, in denen man kommuniziert, schaue gegenüber dem Aufwand. Und einfach damit Sie das mal wissen, was ist das, was diese Piloten, die jetzt dieses englische Spezifische, es ist ja ein Fachvokabular, nicht sprechen können. Wir sprechen hier etwa von 50 bis 100 Wörtern. Also ich denke, wenn Sie fliegen können, und das braucht ja schon ziemlich viel Grips, wenn Sie das können, dann können Sie auch noch 50 bis 100 Wörter auf Englisch lernen. Das BAZL ist jetzt sogar noch daran, zu schauen, ob man von diesen 50 bis 100 Phraseologien, nennt man das, noch runterkommen kann, dass es dann vielleicht am Schluss nur noch 30 sind. Und dann frage ich Sie schon ein bisschen, meine Damen und Herren, also ich meine, Sie entscheiden, wenn Sie diese Motion verabschieden, dann werde ich im Ständerat nochmals, dann mache ich es dann vielleicht auf Englisch, aber ja, damit wir auch ein bisschen einander zeigen können, was auch zumutbar ist, aber ich bin der Meinung, wegen 50 bis 100 Wörtern auf Englisch jetzt die Verordnung wieder rückgängig machen, den Sicherheitsgewinn, das ist übrigens, meine Damen und Herren, internationaler Standard. Wir haben Ihnen auch erklärt, warum die Situation eben in Genf eine andere ist, weil dort eben der internationale Luftraum auch kontrolliert wird. Sie entscheiden, aber wenn Sie uns dann jeweils vorwerfen, wir würden viel Aufwand betreiben, hier geht es um 50 bis 100 Wörter auf Englisch. Ich bin der Meinung, der Sicherheitsgewinn ist da. Dieses Lernen von 50 bis 100 englischen Wörtern ist zumutbar. Ich würde Ihnen empfehlen, jetzt da nicht diesen Aufwand zu betreiben. Aber wenn Sie uns den Auftrag geben, dann machen wir das natürlich wie immer. Signora Consigliera Federale, il signor Oudouy vuol farle una domanda. Madame la conseillère fédérale, est-ce que vous vous rendez compte que plus de 150 pilotes uniquement pour la région du Valais sont cloués au sol depuis le 1er juillet, depuis l'entrée en vigueur des directives, parce qu'ils n'ont pas eu le temps nécessaire, la transition, pour maîtriser suffisamment l'anglais. Et dans le prolongement, est-ce que vous envisagez des exceptions et des mesures transitoires? National Roduy, je ne peux pas vous dire qu'on fait des exceptions si une fois on a mis en œuvre une ordonnance, vous connaissez le droit. Je ne sais pas si tous les 150 pilotes ne sont pas capables d'apprendre les 50 mots en anglais. Je ne sais pas, peut-être on peut les soutenir. Le Bundesamt für Zivilluftfahrt, ils ont même prévu qu'ils soutiennent les pilotes avec des cours de langue pour apprendre ces 50 ou 100 mots en anglais. Alors là, ils ont vraiment fait quelque chose. Moi, je ne peux pas faire des exceptions. Mais si vous décidez qu'il faut changer l'ordonnance, on va le faire. Mais moi, je pense que si on voit combien les gens sont capables d'apprendre des langues, et les pilotes, je viens de le dire, ce sont des gens intelligents. Hein. Alors je pense qu'on peut aussi prévoir qu'ils sont capables d'apprendre quelques mots en anglais. Ringrazio la consigliera Federale. Passiamo. Abstimmung. Sì significa proposta della Commissione, accogliere la mozione. No significa proposta del Consiglio federale, respingere la mozione. Ja bedeutet Zustimmung zum Antrag der Kommission, Annahme der Motion. Nein bedeutet Zustimmung zum Antrag des Bundesrats, Ablehnung der Motion. Avete accettato la mozione con 138 voti contro 13 e 23 astensioni. Sie sind der Kommission gefolgt und haben die Motion angenommen mit 138 Stimmen zu 13 bei 23 Enthaltungen. Ringrazio i relatori, signor Itpold e Sulato, dopodiché voteremo sulla mozione d'ordine. Die Präsidentin informiert darüber, dass jetzt das nächste Postulat behandelt wird und anschließend der Ordnungsantrag Eschi-Thomas. 19.35.32, postulato della Commissione dei Trasporti e delle Telecomunicazioni.